Ich hätte jetzt nie gedacht, dass die Seite so groß wird. Vor allem, dass es in den Medien auch thematisiert wird. Ich werde auch auf der Straße sehr oft angesprochen. Ich könnte jetzt hier den Spruch auf Photoshop draufhauen oder im Internet mit dem Meme-Generator. Dann ladet man hier halt eben das Bild auf und zu diesem Bild habe ich jetzt folgenden Spruch. Wenn du am Morgen aufwachst und dich so fühlst, als hättest du nur eine Sekunde geschlafen. Ich glaube, wir können uns alle mit diesem Spruch identifizieren. Und mal schauen, ob das bei den Leuten dann nachher ankommt, wenn wir das dann posten. Wie habe ich eigentlich den Rasch kennengelernt? Man lernt sich eigentlich schnell über das Internet kennen, wenn man so etwa die gleichen Ziele hat, wenn man auch dort Leute unterhalten. Und dann habe ich halt gesehen, dass der Rasch das auch macht. Genau, also der hat mir gesagt, ich bin der von Swissmem. Nein, ich gesagt, Kollege, reg mich nicht auf, Mann. Was soll das? Willst du mich verarschen oder was? Also ich und Rasch, wir machen auch zusammen Videos. Wir machen kurze Videos. Und dort haben wir uns überlegt, eins spontan zu machen und euch dann zu zeigen, wie das Ganze entsteht. Kennst du den Moment, wenn du zu lange an der Sonne stehst? Jetzt bin ich sogar schwarz, Mann. Kopf, normal. Nein, man muss schon etwas riskieren. Also, man muss sich etwas trauen und vor allem etwas Einzigartiges machen, wenn man etwas startet. Egal was, um Erfolg zu haben. Kennst du den Moment, wenn du zu lange an der Sonne stehst? Jetzt bin ich sogar schwarz, Mann. In drei Toren. Kopf, normal.